Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder die Yankee mit dem neuen Let's Play. Wir spielen Let's Play The Secret of Monkey Island Special Edition auf Pelzig. Ich musste hier ein paar Kompromisse eingehen, um ehrlich zu sein. Und zwar seht ihr, dass wir hier nicht im Vollbild sind, sondern in der Auflösung 800x600. Musste ich halt machen, weil ich mal ein bisschen arg gespielt habe. Und die Classic Edition, in der ich spiele, ich möchte gar nicht diese neue Grafik haben, um ehrlich zu sein. Ich möchte es so retro wie möglich spielen, weil das eben so ist, wie ich das in den 90er Jahren als Kind, als mein erstes Spiel außerhalb von solchen kleinen DOS-Spiele gespielt habe. Und dafür musste ich ein paar kleine Optionen ändern. Das Ganze funktioniert nur mit Internet. Mein Internet, mein WLAN musste ich irgendwie anders legen, sodass das Ganze über Steam geöffnet werden kann, weil offline von Steam kriege ich das irgendwie nicht gestartet, wie das bei Stardew Valley zum Beispiel der Fall ist. Deswegen musste ich Steam hier wieder mit einschalten. Kann natürlich sein, dass diese Verbindung jetzt etwas wackelig ist, dass es hin und wieder mal düdüm, düdüm macht. Ich hoffe, dass das nicht so häufig vorkommt, aber wir verlieren jetzt nicht allzu viele Worte, wir gehen nur rein. Wir können die Classic Edition ist halt leider auch nur auf Englisch erhältlich, ne? Das ist halt auch so ein Problem. Das heißt, da ich das auf Classic spiele, werde ich entsprechend von Englisch auf Pelzig übersetzen. Und in der Grafik möchte ich es eigentlich haben. Dummerweise müssen wir jetzt leider tief im Herzen der Karibik, okay. Eigentlich hieß es ursprünglich tief in der Karibik. Mealy Island. Trademark. Ja, das müssen wir jetzt alles noch im Intro in dieser neue Grafik noch sehen. Danach werde ich dann wieder sofort in die Classic Edition rein switchen. Aber das Intro müssen wir jetzt halt erstmal in dieser neue Grafik sehen. Soundtrack geht leider an, der ursprüngliche Soundtrack. Das finde ich etwas schade, um ehrlich zu sein. Die Leute hätten sich hier wirklich Mühe gegeben. Haben das alles schön neu aufgelegt, das sieht schon echt nicht schlecht aus. Wir können ja hin und wieder mal in die neue Special Edition rein switchen und können mal schauen, wie das Ganze so in dieser neuen Optik aussieht. Wobei ich dann doch wirklich sehr stark dafür bin, das Ganze so gut wie möglich in der Classic Edition durchzuspielen, damit wir doch auch dieses schöne Retro-Feeling haben. Ja, die Special Edition ist natürlich auch mit Sprachausgabe verfügbar. Das heißt, da wird auch jeder Charakter gesprochen, aber mir macht es persönlich mehr Spaß, die Charaktere selber zu sprechen und dann mal irgendwie Note aufzudrücken. Ich finde, das macht so Let's Play auch immer etwas persönlicher, wenn man da dann entsprechend nochmal die eigene Note geben kann. Okay. So sieht es dann in der neue... Ah, tatsächlich, wir können es sofort... Ach so machen. Noch besser. Servus, ich bin Guybrush Threepwood und ich will Pirat werden. Jück! Schleich dich ja nicht von hinten an mich an! Ich bin hier. Ach so. Also dann, Herr Driftweed. Threepwood. Guybrush Threepwood. Ach so. Du willst also Pirat werden, hä? Ja, du siehst aber eher aus wie so ein Inspektor von der Bode, hä? Wenn du wirklich das ernst meinst, dann sollst du mal mit dem Piratenführer babbeln. Ja, die findest in der Scumbar. Ach, du liebster Kettel, ja, danke, das mache ich doch. Mach's gut. Und ich gehe jetzt fort, um meine Zukunft zu suchen. Viel Glück. Wo war nochmal die Piratenführer? In der Scumbar. Ach so, ja, stimmt. Danke. Ja, Guybrush Threepwood, der mächtige Pelzerpirat. Part 1, die 3 Prüfungen. Schöne Sache, ihr liebe Leute, wirklich schöne Sache. Ich freue mich wie Sau da drauf. Und Sache war, hätte ich das in einer höheren Auflösung als 800x600 gemacht, hätte ich die ganzen Dinger hier gar nicht mehr gesehen. Ah na, wo rennst du denn hier, Kerl? So, gucken wir uns doch erst einmal das Poster hier an. Wählt wieder Gouverneurin Marley. Wenn es so diesen einen Kandidaten gibt, hat man keine andere Wahl. Ja, auf jeden Fall. Wir gehen aber wieder noch over zu der Klippe und schwätzen mal ein bisschen mit dem blinde Ausguck. Ja, genau, sprich mit Ausguck. So. Ich habe gehört, dass es irgendwo Wiener Würstle-Grille gibt. Ich suche noch Spaß. Hast du irgendwas gesehen?
Was ist grün und haarig und hat 1000 B? Hast dich jemals gewundert, ob mir irgendwelche Charaktere in einer Geschichte sind? Aber erstmal hier, was ist dann grün, haarig und hat 1000 Beine? Du hast mich schon wieder schier zu Tod verschreckt. Ich hab gedacht, du wärst ein... vergiss es. Was hast du schon immer gesagt, wie der Name war? Nenn mich Squinky. Erstmal, wer bist dann du? Ich bin der Ausguck von Mealy Island, Trademark. Ich guck auf den Ozean raus und ob du Stürmer oder Schiffe komme und erzähl es direkt der Gouverneurin. Und die mag nicht ungebetete Gäste und vor allem nicht jetzt. Warum macht sich dann die Gouverneurin Sorge über unerwartete Besucher? Ja, naja, das sind eigentlich eher die, die man erwartet, um die sich Sorge macht. So ein ganz bestimmter Piratenkapitän, und zwar ein Toter. Naja, das macht aber nicht besonders weniger gefährlich. Ja, jeder, der Monkey Island spielt, der weiß natürlich, wer hier gemeint ist. Wie bist dann du überhaupt Ausguckwärer, obwohl du eigentlich so blind wie eine Fledermaus bist, Kerl? Ach, pass doch mal auf, was du babbelst. Ich bin von Sheriff Scheintopf persönlich ausgewählt worden. Ich bin hier drüber so nebenbei bemerkt. Äh? Ja, ich suche noch mein Glück. Hopp. Ja, viel Glück dabei. Gut, also blinder Ausguck, macht auf jeden Fall viel Spaß. Er hat dummerweise keinen Namen. Ach, ich finde das so geil gemacht. Ich liebe diese Retro-Grafik, das ist großartig. Ihr könnt ja Bescheid geben in die Kommentare. Ich mache das jetzt erstmal alles Classic. Ihr könnt Bescheid geben, ob ihr wollt, dass ich mal hin und wieder switch. Das überlasse ich euch. Aber ich mache das erstmal in dieser Retro-Grafik von 1990. Ja, die Musik ist eigentlich noch exakt wie früher. Nur ein bisschen aufgepeppt. Gucken wir uns den Kerl doch mal an, du. Ahoi, du Fremder. Neu in der Stadt. Ja, ich bin Guybrush Threepwood. Ich bin neu hier in der Stadt. Guybrush Threepwood? Das ist der dummigste Name, den ich jemals gehört habe. Und wie heißt dann du? Ich heißt Mancomb Siebgut. Was bringt dich dann um Mealy Island, Trademark? Ja, ich will Pirat werden. Wirklich? Da sollte man zu denn sehr wichtig aussehen, die Piraten in den nächsten Augen gehen. Ja, die sind ziemlich, die haben ja so ziemlich das Kommando. Und zu denen kannst du mal gehen und kannst mal erzählen, was da abgeht. Ja, wo finde ich da eigentlich die Gouverneurin? Gouverneurin Marley. Ja, ihr Anwesen ist auf der anderen Seite von der Stadt. Aber Piraten sind doch nicht mehr so sehr willkommen, wie sie es mal früher waren, weißt? Warum denn nicht? Jo, das hat mit so einem Pirat zu tun, der fast oben der gekommen ist und sich dann in die verknallt hat. Es hat alles ein bisschen... Entschuldigung. Oh Gott, vor lauter Verschlucker. Hat alles ein bisschen unkomfortabel für uns Piraten hier gemacht. Ja, was für ein Pirat war das dann? Gott, die Stimme bringt mich hier um von dem Kerl. Das war kein anderer als der furchterregende Pirat Chuck. Ja, da gibt's halt ziemlich große Geschichte rumrum, aber ich glaub doch kein Wort dafür. Der Esteban da drüber, ja, dem Dichter, der hat mal drüber, der kann da was dazu erzählen. Der nimmt das ziemlich ernst. Sehr ernst. Oh, sieht aus, als hätte mein Grog alle wäre. Also, sorry, Kerl. War nicht mit dir zu babbler. Hab viel Spaß auf Mealy Island, Trademark. Okay. Ja, okay. Vorher noch gebabbelt von wegen, ich mag das so gern, die individuelle Stimme zu geben. Und dann kotze ich hier schier ab, schon bei dem ersten Pirat, den ich spreche. Allerhaupt, dann gucken wir uns mal der Esteban an. Das wird wohl der doch sein, ne? Was machst denn du hier, hä? Ich darf mich erstmal vorstellen. Ich heiße Guybrush. Ja, nun? Kannst du mir irgendwas über den LeChuck-Kerl da erzählen? LeChuck? Das ist der Typ, der zu der Gouverneurin zum Home, der so kummer ist und nie gehen wollte.
Ja, der hat gesagt, er soll abhauen, soll tot umfallen, das hat er dann gemacht. Ja, und dann ist es ziemlich hässlich, war er. Und wie hässlich sind die Sachen dann, Woche? Naja, LeChuck war ein furchterregender Pirat. Er hat versucht, die Gouverneurin zu beeindrucken, indem er das Geheimnis von Monkey Island Trademark rausfindet. Aber so ein mysteriöser Sturm ist aufgekommen und hat sein Schiff versenkt und kein Überlebende gelost. Ja, das war dann das Ende vom furchterregenden Pirat LeChuck. Aber wir haben falsch gelegen. Was ist dann das Geheimnis von Monkey Island Trademark? So nebenbei das bis heute keine Sau, weil Ron Gilbert es einfach nicht preisgibt und noch im zweiten Teil war Ron Gilbert auch nicht mehr an den Monkey Island Spiele beteiligt. Insofern, das weiß nur Ron Gilbert. Also, was sehen wir, was ist dann das Geheimnis von Monkey Island Trademark? Ja, das weiß nur der LeChuck. Aber der segelt immer noch in den Gewässer zwischen hier und Monkey Island Trademark. Sein Geisterschiff ist urheilige Terror auf der See. Naja, deswegen gehen wir nicht raus, weil Piratenkram mache. Was ist dann eigentlich mit dem Ach passiert, Kerle? Tja, ich hab versucht, mal Kontaktlinse reinzupacken und dann... warte mal einen Moment, das geht dich doch ein Scheißdreck an, Kerl. Okay, ich suche noch ein Dartbrett eigentlich. Steht mal ein bisschen gern Dartspiele hier, ne? Dart? Das haben wir nicht mehr. Da gab's einen furchtbaren Unfall. Trinke und Dart, tja, das sollte man nicht miteinander mischen. Wo krieg ich denn hier einen Drink eigentlich, Kerle? Ein Drink? Tja, da kannst du warten, bis der Koch vorbeikommt und dich bemerkt. Aber das könnte den ganzen Tag dauern. Hol dir doch einfach mal einen Kelch und einen Krug und geh in die schleich dich in die Küche rein. Das machen wir alles so. Und ja, das ganze LeChuck-Ding, das macht mich ein bisschen nervös hier. Also, wenn das nichts ausmacht, zieh deine Kerl. Okay, was dann mit dir noch? Dich selber. Okay, netter Hut. Und erzähl mir noch mal ein bisschen was über Loom. Übrigens Sache LucasArts Spiel. Ach du Mensch, das wunderbare, fantastische Meisterwerk von LucasArts. Das ist Super Adventure mit Interface von Magie und das beeindruckt mit 3D-Landschaften und sowas hast du noch nie gesehen mit den Musikeffekten. Und nur so nebenbei die detaillierte Animation und die Spezialeffekte. Das ist der Hammer, ich sag's dir. Elegante Point-and-Click-Adventure mit Objekte und Zaubersprüch. Hol dir Loom halt noch! Ach du liebe Zeit, was eine offensichtliche Verkaufsoffensive. Ja, Entschuldigung, dass ich jetzt vom Thema abgewichen bin, aber oh, naja, hat Spaß gemacht mit dir zu erzählen. Also sorry, wenn mir auch die Übersetzungen nicht allzu gut gelingen, aber die Geschwindigkeit geht schon ziemlich ab, muss ich sagen. Von daher muss ich also mal ein bisschen interpretieren und kann ja auch ganz charmant sein. Sprech mal mit dem Hund. Wuff. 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 Wuff, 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 Monkey Island Trademark, wuff, wuff, LeChuck. Wuff, LeChuck. Wuff, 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 komm nochmal, Ali. Au, au. Wuff, wuff, wuff. Wuff, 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 LeChuck. Monkey Island Trademark. Oh je. Also im Prinzip ist es genauso eloquent wie das, was man die anderen Piraten hier erzählten. Naja, dann sollte man doch mal mit einer äußerst wichtigen Pirate hier sprechen. Schau an sehr wichtig aussehende Piraten. Was willst du denn, Bärschel? Ich werde euch alle umbringen. Ich hab mir eine andere Sorge. Okay. Was willst du denn, Kerl? Oder Bube, besser gesagt. Ich will Pirat werden. Alter, was sonst? Was machst du uns da wieder? Jetzt passt doch mal auf, wir brauchen ein bisschen Hilfe wegen der LeChuck-Sache. Ja? Naja, ke Pirate hieß Gebäude, kein Grog und wir
sind ziemlich low on Grog. Na, da kann ich irgendwas Besonderes. Ich kann meinen Atem vor 10 Minuten erhalten. Na dann, Hopf, dann, man wird ein Pirat, weil man da noch frucht. Du musst durch die 3 Prüfungen. Was sind denn das für 3 Prüfungen? Naja, jeder Pirat muss 3 Prüfungen bestehen. Du musst Schwert meistern. Du musst auch noch Dieberei. Und die Suche machen. Die was? Ja, die Schatzsuche. Ja, genau. Also, du musst die 3 Sachen machen. Schwertkampf, Dieberei und noch Schätzejager. Dann kommst du mit dem Beweis zu uns, dass du es überhaupt gemacht hast. Und dann musst du mit uns Grog trinken. Grog. Erzähl mir doch mal ein bisschen was über Schwertkampf. Zuerst packst du ein Schwert, dann musst du rausgehen und Schwertmeister besiegen. Und irgendeiner in der Stadt bringt dich doch schon hier. Oh. Du findest außerdem auch noch ein paar zum Trainieren. Naja, ich versuch's ja erstmal im Moment. Ja, ich habe versucht, Schwertmeister ohne Training hinzubringen. Äußerst amüsant. So, hier. Erzähl mal was über die Kunst des Diebstahls. Wir wollen, dass der was bei uns holt, und zwar so ein kleines Ding, das Idol der vielen Hände. In Governor Marleys Haus. Ja, die behält das Idol der 1000 Hände und gibt's einfach nicht raus. Du musst aber erstmal an der Wache vorbei. Der Trick da 3 ist, an der Hunde vorbeizukommen. Und es sind ziemlich wiechte Viecher. Naja, vielleicht kannst du hier irgendwie unter Droge setzen. Okay, und wie sieht's mit der Schatzjagd aus? Die Legende hat gesagt, dass irgend so ein Schatz auf der Insel vergraben ist. Zuerst musst du erstmal der legendäre Schatz von Medi Island Trademark bringen. Und bräuchte ich dafür eine Karte oder irgendwas? Naja, das stimmt schon. Also ohne Schatzkarte kein Gedöns. Und nicht vergesse, X markiert natürlich die Stelle. Ihr seid nur eine Bande von stinkenden, grogsaufenden Schweinen. Jawohl, so muss das sein. Naja, um Pirat zu sein, muss man faul stinkendes, grogsaufendes Schwein sein. Das stimmt schon. Was ist da eigentlich drin in dem Scheiß? Jetzt mal ohne Witz. Es ist eine geheime Mixtur, wo Folgendes drin ist: Kerosin, Propylenglykol, künstliche Süßstoffe, Sulfur, Schwefelsäure, Rum, Aceton, Red Dye, Scum vor allem, Achselschmalz, Batteriesäure ist noch drin, Peperoni. Und ja, das ist so ziemlich übelsche Zeug, was die Menschheit kennt. Und das Zeug frisst sich direkt hier durch die Krüge. Und deswegen musst du kochständig die Krüge wechseln. Alles klar, machen's mal gut, Buwe. Ich mach mich auf den Weg. Lass uns mit unserem Krog alle. Komm zurück, wenn du wieder mit deinem Scheiß fertig bist. Gut, das machen wir auf jeden Fall heute noch. Wir gehen zum Kamin, gucken da mal drauf. Ach, wie schön. Gemütlich, ja, auf jeden Fall. Dann warten wir mal, bis der Hansel vom Koch endlich mal rausgewatschelt kommt. Ursprünglich war der Trick eigentlich hier bei der Feuerstelle zu warten. Ja. Das war mal ursprünglich der Trick. Wo kommt er dann nicht raus, der Hansel? Da ist er vorhin rausgekommen. Wo ich hier gestanden habe. Vielleicht kommt er da jetzt wieder rausgewatschelt. So. Hey, nicht in meine Küche rein. Ja, mach ich doch nicht. Ich doch nicht. Okay, wir nehmen uns hier das Zeug mit. Da können wir nichts machen. Den Pott brauchen wir. Das gucken wir uns mal an, den Scheiß hier. Macht ziemlich eklige Geräusche. Dann machen wir mal die der auf. Das ist übrigens die Möwe aus Loom, so nebenbei. Aus diesem LucasArts-Spiel, wo uns der Matrose was dazu sagen sollte.
So, fort mit dir. Und das ist mein Fisch. So. Was anders ist im Vergleich zur normalen Classic Edition von 1990, ist, dass wir hier tatsächlich Bilder von dem Zeug haben, statt es einfach nur aufgelistet zu haben. Wir könnten vielleicht noch die der zumachen. So, dann sieht es aber wenigstens aus, als wären wir hier nur lustig rumgestanden und hätten nichts gemacht. 3 Sachen haben wir jetzt schon mal, also unser Inventar sieht zumindest schon mal ganz gut aus. Aber mit meiner Stimme, ohne Witz, ich glaube, ich verkälte mich ja in letzter Zeit. Währenddessen... Tief unter Monkey Island ist der Geisterpirat LeChuck mit seinem Geisterschiff vor Anker an einem Lavasee. Kapitän LeChuck, Sir, Da ist doch nichts besser als heiße Winde der Hölle, die ihm ins Gesicht bloßen. nee, Sir, nix ist so toll, Sir, Und darüber denn fühlt sich das so richtig gut an, tot zu sein. oh ja, Sir, ich bin so froh, du zu sein. Du bist doch froh, tot zu sein, oder? Oh ja, Sir, ich fühle mich so glücklich, dass sie meine ganze Crew abgemurkst haben und mein Schiff geändert haben. Oh ja, Sir, ich bin so glücklich darüber. Bin ich froh, dass du Ehre. Alle hopp, warum hast du mich dann gestört? Sir, da gibt's vielleicht ein Problem auf Mealy Island Trademark. Problem? Was für ein Problem könnte dann das sein? Ich hab die ganze Lusche von Piraten so eingeschüchtert, dass sie sich nicht mal ein paar zu trauen nehmen. Naja, da gibt's einen neuen Pirat in der Stadt. Vielleicht ist es auch so nur so ein Pirate-Wannabe. Der ist jung, ohne Erfahrung. Naja, eigentlich müsste man sich nicht drum sorgen. Ich weiß überhaupt nicht, warum ich sie überhaupt damit geärgert habe. Ja, ich kümmere mich darum. Warte mal. Ich mach das persönlich. Meine Pläne sind so wichtig, um von so einem Amateur umgeworfen zu werden. Alle Hopse. Yo! Ich dir doch mal sagen, ihr liebe Leute, an der Stelle ist doch perfekt für einen Cut zu machen. Sorry für das Rumgehuste. Ich glaube einfach, es ist mal wieder an der Zeit, dass mal erst die Wintererkältung kommt. Insofern, es scheint sich anzukündigen durch die Stimme. Ich gebe trotzdem mein Bestes für euch und hoffe, wie gesagt, Verzeihung für den kleinen Fauxpas mit dem Rumgehuste. Es wird definitiv besser, liebe Leute. Ich reiß mich am Riemen und hau hier Stimme raus bis zum geht nicht mehr und gehe nicht der einfache Weg von der Sprachedition. Also machen's gut und bis immer mal hier wieder zu Let's Play The Secret of Monkey Island auf Pelzig. Iron Yankee.